Hä? Hast du das Rad verloren? Ein Rad ist weg. Nein. Fahrwerk einziehen Fahrwerk rein und Klappe rein. und den Motor abstellen. Soll ich dir den Motor abstellen? Wo? Okay. Ganz genau. Der rote Schalter. Aber, Ja. Sag's mir, wenn aber du das machst. Die gleich bitte ohne Klappe geben. ein bisschen gleich drücken, wenn du den Motor abstellst. Sonst steigt es weg, zieh nicht zu viel. Sag's mir nicht. Ja. Jetzt raus. Jetzt? Ja. Gut. Einwandfrei. Geleck. So ein Scheiß, ein Blöder. Aber ich glaube, ich sehe es nie.